Es gibt wenige Menschen wie Jack Churchill, ein Haudegen, wie er im Buche steht. Bekannt unter dem Namen Fighting Jack Churchill oder Mad Jack, brachte der britische Offizier Aufruhr in das Geschehen des Zweiten Weltkriegs, da er zur selben Zeit mit einem Langbogen, einem Dudelsack sowie einem schottischen Breitschwert bewaffnet war. Mit diesen Utensilien rannte er zumeist einfach brüllend in das Kampfgeschehen. 1906 geboren, besuchte er später eine Militärakademie in Sandhurst und diente als Soldat in Burma. Danach nutzte er sein Dudelsack- und Bogenschießtalent für eine kleine Rolle im Film Der Dieb von Bagdad im Jahr 1924. 1936 verließ Churchill die Armee, um jedoch einige Jahre zurückzukehren, als sich durch den deutschen Angriff auf Polen der Zweite Weltkrieg abzeichnete. Der erste deutsche Offizier, den ich in der Schlacht von Dünkirchen gesehen habe, habe ich mit Pfeil und Bogen erschossen. In einer Bucht in Norwegen habe ich erst Dudelsack gespielt, dann eine Granate geworfen und dann bin ich in die Schlacht gerannt. Mithilfe von modernster Technik und aufwendiger Recherche habe ich den Historiker Joe McChurchill gefunden, der uns den heutigen Aufenthaltsort von Jack Churchill verraten wird. Er lebt in einem beschaulichen Dorf in Nordengland und verbringt dort seinen Ruhestand. Ich und mein Team haben sich nach intensiver Vorbereitung auf eine weite Reise gemacht. Ich habe mich lange mit Jack Churchill beschäftigt, da dieser ein extrem faszinierender Charakter in dem Wirrwarr des Zweiten Weltkriegs war. Zum Beispiel hatte er mit der Hilfe eines Zweiten 1943 in Italien 42 Gefangene genommen, darunter eine komplette Mörsereinheit. Nach Abschluss dieser Aktion lief er die 150 Kilometer von Tirol nach Verona, um dort die nächste Schlacht zu gewinnen. Das sind aber nur Auszüge von Erzählungen. Ich habe mit Hilfe von moderner Technik und aufwendiger Recherche den heutigen Aufenthaltsort von Jack Churchill gefunden. Egal was passiert, einfach weiter tanzen. Ja, ich gebe es zu. Mr. John McChurchill hat mich hier in meinem bescheidenen Heim gefunden. Ich bin es wahrlich, Jack Churchill. In den 50ern war ich in Australien unter den ersten Surfern. Als ich nach England zurückkam, war ich der erste Mann, der die morgendliche Flutwelle des Flusses Severn gesurft hat. Während der Zeit hatte ich einen Bürojob bei der Armee. Im Jahr 1959 habe ich mich vollends aus der Armee zurückgezogen und bin 1996 schließlich im Alter von 89 Jahren einen natürlichen Todes gestorben. Leider haben wir nichts mehr über Jack Churchill herausfinden können. Außerdem scheint er tot zu sein. Wir wissen also nicht, was mit diesem Mann da drin vor sich ging.